Like das Video und abonniere diesen Kanal in den nächsten 5 Sekunden oder du musst morgen auf ein Nokia Handy spielen. Yo Leute, was geht ab und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Dieses Video war, keine Ahnung, es war ein bisschen seltsam, weil es ist ein Junge einfach so random in mein Lobby gejoint, weil ich ihn geedit hatte, weil er seinen Epic Games Namen unten in die Kommentare geschrieben hat. Und ja, er hat erst irgendwie mega bei mir geschleimt und mir kam irgendwie seine Stimme mega bekannt vor und ich hab dann auf jeden Fall eine Runde Duos mit ihm gespielt. Dann sind wir gestorben und ein Freund von ihm ist in die Lobby gejoint und auf einmal haben beide irgendwie mega angefangen zu beleidigen, wollten irgendwie ein 1 gegen 1 und ich weiß auch nicht genau, was mit denen los war. Das seht ihr auch alles in dem Video. Das heißt, falls ihr mit mir zocken wollt, schreibt einfach euren Epic Games Namen unten in die Kommentare. Die Frage könnt ihr gerne so oft machen, wie ihr wollt. Und schreibt auch euren Epic Games Namen unten in die Kommentare, wenn ihr mal einen Skin aus dem Shop gewinnen wollt, weil ich werde demnächst mehreren Leuten von euch wahrscheinlich Skins schenken, weil ich will euch auch mal irgendwas zurückgeben. Und deshalb würde es mich auch mega freuen, wenn ihr mein Supported Creator Code wie Tiptanshanti im Itemshop eingebt und auf Annen klickt. Jetzt würde ich sagen, ich würde mich über ein Like und ein Abo freuen. Viel Spaß mit dem Video, haut rein. Hallo? Oh mein Gott, kann ich spielen? Ja, kann ich machen. Oh mein Gott. Willst du spielen oder du hast Spaß? Oh mein Gott. Oh mein Gott. Du hast okay. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Digga, ich liebe deine Videos. Du bist über das gute Handyspieler, Digga. Du machst sogar Secret World Cup fertig. Dankeschön. Oh mein Gott. Hey, ich schwer bei Gott, ne? Oh mein Gott. Hä, haben wir schon mal gezockt, weil deine Stummel kommt mir irgendwie mega bekannt vor. Ähm, nein, haben wir nicht. Okay. Nein, kann nicht sein. Oh mein Gott, Digga, als ob du Shanti bist. Digga, ich hab's mal geedit und dann hast du auf einmal meine Anfrage angenommen. Und ich hab immer probiert, irgendwie reinzudrücken, dass Shanko beballkippen, aber irgendwie ging das dann nicht. Ich hab doch gesagt, wenn du unter Video kommentierst, dann kommst du vielleicht daran. Ich hab dich geedit. Also ich hab dich halt auf deinen Kommentar gesehen, dann hast du dich angenommen. Oh mein Gott. Oh. Ich liebe deine Videos, Mann. Die Leute, die ich immer herausfragen, sind voll schlecht. Dankeschön. Oh mein Gott, dein Skin, ey. Oh mein Gott. Du bist eh der beste Spieler. Ich weiß nicht, wo willst du hin? Ähm, sollte ich springen. Okay. Ja. Ich zige, du willst mal eh jede Runde. Komm, du musst mir eh helfen, weil ich jetzt jeden Mal noch keinen Sinn habe. Okay. Und dann schaff ich das easy. Okay. Ich weiß nicht, wie ich das ausdrucken soll, aber alleine wieder diese Farbe so. Dankeschön. Ich hab keine Waffe, nur eine graue Pistole. Ich hab auch ein bisschen Angst. Oh mein Gott, dein Skin, was macht du? Ach, das bist du? Was macht du? Ich hab gedacht, du bist ein Gegner. Oh mein Gott, bleib lieber hier dran, du musst, der beste Spieler, du musst hier mit Schutz bleiben. Oh mein Gott. Wo sind die, wo sind die, wo sind die, wo sind die? Hier unten bei mir im Keller. Bei zwei Leute. Komm, Gunther. Einer knocked. Nein. Oh mein Gott, du bist der beste Spieler. Ah ja, easy. Oh mein Gott, Digga, du bist so krass. Du bist der beste Spieler geworden, danke. Dankeschön. Dankeschön. Ich bin mit Kao Piste, Digga, du brauchst alles. Danke, dass du mich gesetzt hast. Kein Ding. Nee. Ich schwöre irgendwo. Ah, kriege ich. Ich schwöre, irgendwo herkenn ich irgendwie deine Stimme. Kann aber gar nicht sein. Hier, guck mal, ich hab was für dich. Dankeschön. Hast du Mads ein paar? Ehren, Mann. Kennen wir alles, ja. Ich hab dich mal gesehen im Live-Thing, das hast du dich gezeigt. Ich bin schon, dich wohl hübsch. Der ist genau Homo. Ich hab drei, zwei, drei, zwei, drei, zwei, drei. Ich komm, ich komm, ich komm. Nein, lass dich dich gucken. Nein, nein, du bist trotzdem keine Mads. Nein. Einer, einer lockt. Und du bist bei mir. Habt mich getrapt. Nein! Nein! Oh mein Gott, der Kass. Oh mein Gott, du hast mich schon mal gehört, du hast. Oh mein Gott, du bist der Nächste. Nein, Digga, da kann man nichts haben. Egal, du bist... Hier sind letzte Spieler, die ich kenne. Dankeschön. Willst du noch eine Runde spielen, oder was willst du jetzt machen? Ich muss kurz was machen. Kann ich bitte Gottmann Führer? Wofür? Ich brauch das kurz. Ja, okay. Dann fühl ich mich irgendwie nicht sicher, ich weiß nicht warum. Sonst fühlst du dich nicht sicher. Ja, Mann. Ja, ich weiß nicht, das ist so ein bisschen komisch, um kurz zu haben, dass ich mich kurz sicher fühle. Okay. Da kommt so Fire hoch. Ah Mann. Hallo? Ja, Lopus. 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 Ja, was ist das? Ja, Lopus. Du bist der von Esken, oder? Ja, Lopus. Ja, Lopus. Gewegt, Lopus. Gewegt, Lopus. Gewegt, komm noch Wami. Warte, Lopus. Komm mal dein Kind, Lopus. Was machst du denn? Was machst du denn? Was machst du denn? Du bist so schlecht, Alter. Du bist so schlecht, Alter. Schleller Spaß hier, Alter. Komm noch Wami. Warte, Lopus. Ist so gewohnt. Hoffentlich erst mal fett bei mir los, Lopus. Und dann auf einmal beleidigen, Mann. Was ist mit dir? Nein. Ja, komm ich und Acht mit gegen dich. Igen Klapp. Das ist süß. Igen Klapp wieder. Warum sollte ich, Mann? Ja, weil die Auffassung hat bei mir nicht raus. Ja, okay. Komm, wir spielen. Wir spielen um... um deine Ehre. Komm, wir spielen um deine Ehre, wenn wir dich trauen. Ja, nicht mal Ehre, Junge. Was spielst du mit dir nicht? Ist so. Ja, weißt du. Ich werd mal bald nutzen, dass ich einen Hund kriege. Ich guck mal so ein Skandal. Oder was los mit dem? Ist so, Alter. Hast du mich gerade gespielt, oder was? Ja, eine haben wir hier, Alter. Ich weiß nicht, wie wir wollen, dass die da kommt. Lass sie mal boxen, Alter. Diese Kleine. Auf die, Alter. Ja, Mann. Ja, komm, du wirst mich. Ich fack dich. Ich komm mal boxen, Alter. Ich komm mal. Ich komm mal. Ihr wisst, ihr wisst, wo ich wohne, oder was? Ja, komm, wir boxen dich. Wir boxen dich. Du kommst und geh nach Hause. Ja, was willst du? Geh mal weg. Geh mal weg. Woher wollt ihr wissen, wo ich wohne? Ja, Digga, wirst du schon sehen? Wir machen schönste Schuhe und wir müssen sehen, Bruder, wie dem Arsch. Geh mal weg, Alter. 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 Digga, komm. Digga, ich bin so groß wie... So groß wie... So groß wie... Weiß nicht. So groß wie Angela Merkel im Volk. Geh mal weg, Alter. Du bist so groß wie Angela Merkel. Ja, tschüss, Digga, chill doch. Ja. Du bist der Beste, Junge. Ja, komm, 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 komm. Ja, komm, komm, komm. Ich komm nicht rein, wie du was ist, was du mir weißt, Alter. Ja, ich bin eigentlich noch absolut... Ja, erstmal klepp ich ihn. Erstmal klepp ich ihn und dann... Ja, wahrscheinlich kleppst du mich, oder? Ich meine, Edike, du. Edike, du. Kannst du nicht, Edike? Weißt du nicht, wie das geht, oder was? Oh, Digga, du bist so gut, Junge. Oh, und Review, und Review, und Review, und Review. Ja, Digga, du bist ja immer der Beste, Alter. Ja, Bruder, ich bin auch der King, Digga. Sie müssen uns... Oh, Mann, Mann, Bruder, ich klepp mich an. Oh mein Gott, Bruder. Ja, was denn? Digga... Ich will dich mal finden, was willst du, Digga? Bist du den Nacken und gehst du neben den Zuschauern an? Ist das denn in der Knüße? Ist das denn der Box, den ich tot? Verkommst du dich, Digga? Mach mal deine Tür, ja. Ich waff' den Box nicht nur tot, Bruder, deine Leistung grün, Digga! Ja, warte, Junge! Junge! Ich bin mit meinem roten Haar gegen dich, Bruder! Ich bin mit meinem Satz-Haar gegen dich, Bruder! Ah, komm! Komm, Alter! Richtig gut, Digga! Richtig gut, Digga! Ja, richtig gut, Digga! Ja, Junge! Ich hab' das verdrückt, ich will doch! Du bist so schlecht, Alter! Junge, er hat 1 AP! 1 AP, Junge! Du hast doch nicht mal Schaden gegeben! Junge, geht doch nicht! Junge! Ja, guck mal den Skin hier an, Bruder, der Beste, Alter! Guck mal deinen Skin an, Digga! Guck mal deinen Skin an, Digga! Guck mal! Bruder, hast du eh Bruder gegessen! Ah! Ja, was ist denn? Oh, was ist denn? Oh, was ist denn? Oh, was ist denn? Ah! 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 Mhm! Du bist so lost, Alter! Ja, ne? Er hat ja gefühlt 2 AP, Bruder! Na komm, komm, guck mal! Fall jeden 1 nicht aus! Ja, zwei gegen 1, genau! Bruder, du bist so lost, Bruder! Wir sind ID-Team, Bruder! Wir sind Check-on-Chump, Bruder! Bruder, was machst du denn? Bruder, was machst du denn? Du bist so die lost, Bruder! Du bist so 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 kalt für, Junge! Karlsruhe, Junge! Ich wohne nicht mehr in der Nähe von Karlsruhe! Ja, warte! Warte noch! Warte, komm, Bruder! Guck mal, jetzt! Iwi-Klap! Iwi-Klap! Ja! Ja, beide gehören! Ich spiel mit meinem Kumpel gegen dich, okay? Weil es ist unfair, weil er ist das zu gut für mich! Ihr wollt beide gegen mich spielen? Ja! Weil wir sind zu lost, Bruder! Ich bin dort zu gut alleine! Alleine bin ich jetzt zu lost, Bruder! Deswegen muss er mitspielen gegen dich! Ja, nein, komm her! Der, der, der Typ ist gerettet worden! Komm her! Ich komm jetzt zu mir! Komm! Oh! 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 Ah! Guck mal! Alleine ich bin viel zu gut, wenn ich drüber auch noch mit mitspielen Ich komm jetzt! Ah ja! Bist du so frei? Ja ist runtergefallen, Digga! Habt ihr gehört, ich bin über deinen Youtube-Account? Junge, was machst du, du Hund, Junge? Was bist du denn? Weißt du, du bist... Jura, wegen dir wurde schlecht entstanden! Du bist so schlecht! Ich f*** dich, Mann! Jura, wegen dir wurde schlecht entstanden! Oh! Ah, Junge! Scheiß Auto-Spieler, Junge! Ist so! Digga, jetzt ist der Top-Spiel-Spieler! Automatisches Aim, Bruder, was macht und du rennst! Ich hab jetzt doch selber Auto-Amm, Digga! Ja, du hast Auto-Schiefe an, du Hund! Ist so! Hab ich halt nicht mehr, Digga! Na, was mach ich! Jura, schuldig, du hast purer Wickel in meinem Kopf! Junge! Ah, Digga! Ah, Digga! Lass du mal jetzt ficken, Bruder, du bist nicht! Ja, Junge! Jura, ich bin alleine stilte Mutten! Ja, was ist das? Ey, ich hab eine Einnahme bekommen, Alter! Wie bist du denn? Wie bist du denn? Wie bist du denn? Wie bist du denn? Ah, ja! Wie bist du denn? Ah, ja! Der denkt, der war gut! Komm, Bruder, Mann! Komm, komm! Digga, wo seid ihr denn? Wenn ich jetzt, wenn ich jetzt kreffe, dann kriege ich deinen YouTube-Account zu rum! Ah, du Gott, Digga! Du, dann hab ich noch einen Account gestalt, Digga! Dann hab ich noch einen Account gestalt, du Jungs! Digga, du bist so gut, Alter! Ah, guck, er hat mich geknallt! Er hat mich geknallt, Junge! Kommt her, kommt her, komm! Wir machen jetzt noch ein normales! Sei mal leise! Okay, komm, komm, komm! Komm, komm, komm! Komm, komm, komm! Komm! Komm, Hengi, was denkst du, Alter? Was ist? Ey, jetzt bist du, Junge! Bruder, wir grillen dich mal! Digga, ein normales, Digga! Was ist denn durch? Ja, okay, okay! Ich hab doch gecheckt, Junge! Ich hab doch ein Party-Einlage bekommen, Junge! Ja, wahrscheinlich! Hä, ja, Junge, wenn ich Lacks hab, dann... Dann... Bruder, ich spiel grad mit Handytasten! Seinmal weisen! Mach's besser! Wahrscheinlich spielst du mit Handytasten, Digga! Ich spiel doch selbst, Junge! Was ist das? Ich hab'n Kostrolle, ich hab'n Kostrolle, ich hab'n Kostrolle, sei mal leise! Was hast du? Wir haben nicht was machen! Die nächste Nacht ist nicht... Die Kostrolle! Ich bin so gut. Komm mal jetzt. Okay, komm, komm. Wenn ich jetzt gewinne, kriege ich deinen Account. Ja, Lila. Okay, komm. Komm noch mal jetzt. Komm, 2 gegen 1. Komm, 2 gegen 1. Komm, 2 gegen 1. Ah, Ching-Chang. Ching-Chang-Chang-Chang mit dir. Komm, Lila ist 1 gegen 1. Lila ist 1 gegen 1. Komm, du bist eh, Bruder, der geboxt wird, Bruder. Wahrscheinlich, wer dich geboxt wird, oder? Junge, wir ficken dich, Bruder. Du bist eh, der Mann gegrättet, Bruder. Hä? Jo! Ja, Mann, du bist so gut, Alter. Easy Platt, Junge. Junge, Frau Shanti, Bruder. Frau Shanti, Junge. Warum haben dich deine Eltern so genannt, Bruder? Bist du ein Mädchen? Nee, dann haben wir nicht so genannt, Bruder. Komm her, komm her, hier Fußball ist drin. Komm her, komm her. Er macht mit dir Ching-Chang-Chang-Chang-Chang, Bruder. Mach doch nicht. Guck mal. Er hat einen Halbaut, Junge. Ja, Bruder, er macht Ching-Chang-Chang-Chang. Junge, er spielt richtig unfair. Ich guck ihm gerade zu, Bruder. Er hat mich gerade runter geschossen. Ah, Leute, ich hab's gewohnt, wieder. Ja, mhm. Ey, du bist so schlecht. Ja, wenn ich schlecht bin, was bist du dann? Ich bin zu diesem sechsten, dann bist du eh... Ich bin zu diesem sechsten, dann bist du eh... Ich bin zu zweit mal, okay? Ist so, Mädchen. Bruder. Ich geh mal wieder zurück zu... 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 Bevor wir mit dem Ching-Chang-Chang-Chang machen. Ching-Chang-Chang sagst du? Ja, Bruder. Ja, mhm. Du bist so schlecht, du bist Junge! Warst du Schummis, Bruder? Er spielt mit deinem P-Decker, wie ich mit... Ey, die Panta, Junge. Was macht der denn, Bruder? Dieser kleine Schummler. Komm, komm, jetzt komm ich, Bruder. Jetzt kommt der King. Ja, komm, komm, komm. Jetzt kommt Lotus, Bruder. Ja, komm doch. Bruder. Bruder! Und ich hab mein neuestes HP und Claps gesehen. Neuestes HP und Claps? Äh, ja. Wow! Let's go! Ja, mhm. Let's go! Ich hab's gemacht, Alter. Okay. Ich hab's gemacht. Was machst du? Ich hab's gemacht. Oh! Easy Claps, by the way! Ja! Eier! Uuuuuh! Was lässt du dich von so'n Socken, Alter? Bist du ein Bloss? Lass doch einfach leid! Bleib die Fresse! Mach Pisse! Die Schnauze! Okay, Bruder. Lass uns den Ching-Chang-Chang-Chang nehmen. Bruder, es ist Spaß vorbei. Bruder, werfen wir, ich hab' dich nur gewinnen lassen. Komm mal jetzt, du! Ja, komm, komm, komm! Ich hab' Spaß gemacht. Ja, ich spiel auf Auf-Quadschen-Bücher. Was machst du? Komm mal jetzt! Wisst ihr was mit euch macht, Digga? Ich mach' sowas. Wisst ihr warum, Junge? Was mach' ich mit dir? Weil ihr für mich so seid, Digga. Wisst ihr, was ihr da macht? Das macht ihr dann, Digga. Das macht ihr dann, Digga. Bruder, ich mach' mit den Flächen wieder. Ich mach' mit den Flächen so schlecht. Was macht ihr denn? Was macht ihr denn? Was macht ihr denn? Das macht ihr dann. Komm her, komm her, komm, 1 gegen 2. Komm, 1 gegen 2, 1 gegen 2. Ja, okay. Ja, das mache ich nicht. Ja, wahrscheinlich. Hab mal Respekt, du bist echt nicht so. Echt so, Bruder, wir werden nicht grille, ey. Bruder, was machst du? Wir machen jetzt 1 gegen 1 oder 2 gegen 1 gegen Lost. Oh Gott, Bruder, was machst du nicht? Ja, Junge, du bist so gut, Alter. No, du hast gebackt, Junge, sei mal rein, du Maulhecker, Bruder. Mit dein Auto schießen, Digga, was ist dein Problem? Du schützt. Jopa! Ah ja, was jetzt im Grunde war, Digga. Ah, du Hund, lieber. Du schickst immer zum Wissen, Digga. Komm her, komm, komm, komm. Komm, dann machen wir jetzt ganz fair, ganz fair, komm. Komm her, du Schoss, 2 gegen 1. Wir quäten dich. Wart, Alter. Der hier erreicht doch. Bist du schlecht, ne? Wer hat gegen dich gewonnen, hm? Ja, ich, Junge, was denkst du, wer du bist? Ich bin zu den Sexspieler. Tja, ich sag, wer hat gegen dich gewonnen, du sagst, ich. Lassst du, oder was? Ja. Ja, ich hab gewonnen. Oder vielleicht du, aber du bist ein Mann. Ist ja gar nichts für dich. Digga, was ist mit ihm denn los, guck mal. Digga, meine Mutter war ganz im Zimmer, sei mal rein, du bist. Nein. Hast du ein bisschen Respekt, oder so, für den New Life gefickt werden? Ja. Bruder, du wirst meine Draht nicht tun. Wir haben die Kett auf. Oh! Du bist schlecht, Junge. Du bist schlecht, Junge. Du bist schlecht. Was ist los? Was ist los? Oh, oh, oh. Ich bin doch auch viel. Warte, meine Mutter ist nicht immer. Tschö mal. Wo bist du denn, Digga? Ja, hier die, Digga. Ja, hier die, Digga. Ja, hier die, Digga. Ja, hier die, Digga. Warte, warte, du bist schlecht, Junge. Warte, meine Mutter ist nicht immer. Warte, warte, ey, meine Mutter ist im Zimmer, entschuldigung. Deine Mutter, Junge. Du baust, Digga. Hast du deine Mutter im Zimmer? Seine Mutter würde dich sogar treten, sei mal leise, wie schlecht. Seine Mutter spielt wahrscheinlich auch Fortnite, oder? Ich bin ja auch im Zimmer, ich bin ja auch im Zimmer. Du baust die Mutter. Was los? Na, meine Mutter, Junge! Nö, nö, nö. Dankeschön, die那個, Junge. Was ist das für ein Name? Okay, Junge, ich hab keinen Lock auf dich. Du Lüge, Junge. Du Lüge, Junge, ich f*** deine ganze Familie, du kleiner Barsche, Junge. Ich f*** dich mal im Zieg, Alter. Ich hab keinen Lock auf dich, Junge. Ich hab keinen Bock mehr, verpiss dich, du pittst! Ich kann rassen, Junge! Schönen Köln nicht, du Kleiner! Du machst da halt socken, Bruder, komm mal um 14 Uhr, Digga, komm, ich f*** dich! Ich komm mal um zu deiner Brüder, die Schaffung zu holen! Bruder, ich mach dich zu meinen Sklaven, Junge! Du machst dich zu deinen Sklaven, Digga, wahrscheinlich machst du irgendwen zu deinen Sklaven, hast du deinen Ampel, Leute! Ja, Bruder, dich mach ich zu meinen Sklaven, Junge! Ja komm, ich hab keinen Bock mehr für dich! Du bist so schlecht, Junge! F*** dich, Junge, Junge! So, Jungs, das war's mit dem Video, ich hoffe, es hat euch gefallen! Das hier ist der Kanal von meinem Designer, ihr könnt gerne bei ihm vorbeigucken und ihm auch ein Abo droppen, der Link dazu ist unten in der Beschreibung! Ihr könnt gerne eure Meinung zu dem Video in die Kommentare schreiben und ob ihr mehr solcher Videos haben wollt! Dann haut rein, wir sehen uns beim nächsten Video, ich bin raus! куhaut m produce - - boy